Hallo, es ist jetzt 5 Jahre her, seitdem ich nach Deutschland gezogen bin. In diesem Video möchte ich meine Erfahrungen mitteilen, was für Schwierigkeiten ich gehabt habe und dann wie ich die einigermaßen gelöst habe. Ich möchte von Anfang an dann klarstellen, dass die Voraussetzungen für jeden Mensch ist anders. Der Beruf, die finanzielle Situation, die Erwartungen an das Leben im Ausland oder die Motivation ins Ausland zu gehen. Also es kann sein, wenn ihr solche Videos anschaut, dass dann die Sachen, was die Leute erzählen würden, wird nicht dann 1:1 an ihre Situation dann zutrifft. Aber ich finde es dann vielleicht hilfreich, dass wenn ihr schaut jetzt an meinem Video an und dann ihr seid auch an einem Punkt, wo ihr sich so einfach angeschränkt fühlt und ihr weiß nicht, wie ihr das lösen könnt, und das kann für euch so wie ein Schlüssel sein für die Lösung. Das war zumindest für mich der Fall. Ich habe auch viel mit anderen Leuten so gesprochen, ihr Videos angeguckt oder so, und dass ich dann versucht für mich so eine entsprechende Lösung zu finden. Ich muss zuerst so ein bisschen Hintergrundinfo geben, was ich gemacht habe, bevor ich nach Deutschland gekommen bin. Also ich komme ursprünglich aus der Türkei. Ich bin dann in Istanbul geboren, dort aufgewachsen, und dann ich habe in der Türkei, in Istanbul, dann Medizin studiert. Und dann Überraschung, also ich glaube, aktuell ist es sehr beliebt unter türkische Ärzte und Ärzten, dass sie nach Deutschland auswandern möchten. Zumindest als ich angefangen habe, war das nicht so beliebt. Es gab sogar die Leute, die so, also nicht kritisiert, aber so gesagt haben, dass ich das vielleicht bereuen würde. Aber am Ende dann jetzt sagen sie sogar, dass ich das gut gemacht habe. Deswegen dann einfach, wenn ihr euch so unsicher fühlt, einfach hört ihr Herz zu und nicht so sich viel beeinflussen lassen von was andere Leute sagen. Wie gesagt, ich habe dann in der Türkei Medizin studiert, und am Anfang hatte ich nicht so im Kopf, dass ich nach Deutschland kommen würde. Also ich habe schon angefangen, Deutsch zu lernen. Das war aber eher so, ich habe im Gymnasium ein bisschen angefangen, Deutsch zu lernen, und dann an der Uni hatte so ein Jahr wie English Prep Year, wo wir dann nur Englisch gelernt haben. Dort habe ich so Deutsch lernen etwas mehr ernst genommen, dass ich so als eine zweite Sprache lernen würde. Ich habe ein anderes Video gemacht, wenn ihr euch interessiert, das könnt ihr anschauen. Also ich hatte nicht so wirklich im Kopf am Anfang, dass ich nach Deutschland kommen würde. Ich hatte immer so den Wunsch, dass ich irgendwann in meinem Leben so eine Auslanderfahrung machen kann, so vielleicht für einige Monate, aber so nicht wirklich. Ich habe mich nicht so getraut, dass ich einen Beruf im Ausland ausüben konnte. Für mich war das im Verlauf sehr motivierend, was meine beste Freundin gemacht hat. Sie hat auch dann Medizin studiert in einer anderen Stadt, und für sie war das von Anfang an so klar, dass sie im Ausland arbeiten wollte. Sie hat zuerst viel recherchiert, wie man in der USA arbeiten kann. Aber danach hat sie dann für Deutschland entschieden, weil sie dann eigentlich auch so in einem deutschen Gymnasium war vorher. Ich denke, das hat mich dann auch viel beeinflusst. So auch dann gibt es eine Freundin schon da. Sie hat dann auch Abschluss gemacht, bevor ich dann gemacht habe. Das war für mich wie ein so Role Model sozusagen. Und dann, ich habe dann am Ende des 4. Jahres von meinem Medizinstudium ich habe eine Formulatur gemacht dann in Deutschland und ein Laborpraktikum, dann für einen Monat. Um ehrlich zu sein, wenn ich dann nur die Formulatur
also der Formulator war in Gießen, in Gynäkologie und das Laborpraktikum war in Heidelberg, wo ich gerade wohne. Und wenn ich dann nur die Formulate in Gießen gemacht hätte, würde ich wahrscheinlich nicht nach Deutschland kommen, weil das für mich so eine schlechte Erfahrung war. Das ist auch verständlich, weil an diesem Punkt war mein Deutsch sehr schlecht. Ich konnte so nicht wirklich verstehen, was dann inhaltlich so passiert zwischen Ärzten und Patientinnen. Und deswegen habe ich mich oft so zur Blutentnahme und so geschickt. Und das war auch ein anderes Problem, weil ich dann nicht so viele Erfahrung gehabt hatte damals mit Blutentnahme. Und dann, ihr könnt euch vorstellen, ich stehe vor einer Patientin, ich werde Blutentnahme machen, ich fühle mich so ganz gestresst, habe Angst und die Patienten dann merken das auch schon, sie haben auch Angst und so, ich muss sprechen, um sie zu beruhigen, vielleicht, das kann ich auch nicht. Dann für diese Patienten, sie sagen so, okay, so steht eine Dumme und möchte mich mit Nadelstichen und Blut abnehmen. So, das ist kein gutes Gefühl für die Patienten auch. Also, jetzt so, wenn ich jetzt so denke, das klingt mir so lustig, aber damals war das für mich so ein stressiger Monat. Dahingegen, das Praktikum im Labor war für mich sehr schön, eine gute Erfahrung. Die Stadt ist wunderschön, finde ich. Deswegen habe ich das Gefühl, okay, ich möchte hier eigentlich zurückkommen. Und dann bin ich in Verbindung geblieben mit dem Chef. Ich habe mich mit ihm gut verstanden. Und dann im Verlauf, das war so gegen Ende meines Studiums, gab es eine Möglichkeit, dass man dann dort an einem Projekt arbeiten kann. So wieder so ein bisschen Hintergrund, wie ich dann so schnell entschieden habe, war das auch nicht. Was mich dann möchte ein bisschen über die Faktoren sprechen, was mich so geholfen hat, die Entscheidung zu treffen. Also in der Türkei ist es so, wenn man das medizinische Abschluss macht, kann man nicht sofort so an eine Assistenzarztstelle anfangen. In Deutschland habe ich so verstanden, die Studenten machen so ihre Abschlussprüfungen, dann sie machen Bewerbungen und dann sie gehen an eine Stelle. In der Türkei ist es so, nach dem Abschluss, wir machen eine große Prüfung und dann so tausende Ärztinnen und Ärzte machen diese Prüfung und dann je nachdem, wie höher man so einen Punkt bekommt, je wahrscheinlicher die Chance, dass man an eine Stelle kommt, was man machen möchte. Also wenn ihr dann hoch an der Liste seid oder an der ersten Stelle seid, dann habt ihr die Chance, dann wirklich an eine Stelle zu gehen, was ihr eigentlich machen möchte. Und wenn man so nicht so viele Punkte kriegt, ist es dann schwieriger, so an eine Fachrichtung zu gehen, was man eigentlich machen möchte, sondern in eine ganz andere Fachrichtung vielleicht. Und das macht dann die Situation sehr stressig, weil die Konkurrenz ist sehr hoch. Die Studenten fangen schon so ab dritten oder ab viertem Jahr so eine Vorbereitungskurs zu machen und das ist auch relativ teuer und weil ich nicht so entschieden war, was ich dann an diesem Punkt machen möchte, ich habe so gar nicht so wirklich entschieden, in welche Fachrichtung ich gehen wollte. Deswegen, ich wollte nicht so großes Geld schon so früh investieren. Und dann, ich war an diesem Punkt im letzten Jahr, okay, was mache ich jetzt? Also meine Kommilitonen haben sich schon viel vorbereitet und ich fühle mich gar nicht bereit für diese Prüfung. Und was mache ich? Deswegen diese Option, dass ich in diesem Labor arbeiten kann in Deutschland, das klingt mir dann sinnvoller. Ich dachte, okay, ich kann dort anfangen als so wissenschaftliche Arbeiterin. Ich könnte vielleicht dann Doktorarbeit schreiben, mein Deutsch verbessern und dann meine Approbation bekommen. Das ist jetzt auch ein Punkt, vielleicht was ihr nicht
weißt, also weil die Türkei kein EU-Land ist, dann unsere Abschluss, medizinischer Abschluss oder auch generell, sie sind nicht so sofort anerkannt in Deutschland. Deswegen, obwohl ich mit dem Medizinstudium ganz fertig war in der Türkei und ich konnte schon eigentlich arbeiten dürfte, in Deutschland darf ich das nicht, weil ich keine deutsche Approbation habe. Und da gibt es so zwei Wege. Man kann entweder eine Prüfung machen oder es gibt so ein Gutachten, wo dann mit so vielen Dokumente entschieden würde, ob der Abschluss dann anerkannt ist oder nicht. Also das war dann der Punkt, wie gesagt, das klingt mir sinnvoller, deswegen habe ich dann ich wollte das an diesem Projekt teilnehmen. Das hat natürlich auch lang gedauert, bis ich anfangen kann, weil vorher müsste ich ein Visum beantragen von der Türkei und dann auch, um eine Doktorarbeit zu schreiben, braucht man auch eine andere Anerkennung. Dann ich habe so viele Dokumente an ZAP geschickt, das ist, was ist die Abkürzung? Das ist so Zentralstelle für ausländisches Bildungswesen. Also ich habe meine Diplome so dort geschickt und am Ende sie haben so ein Dokument gegeben, wo drauf steht, der Abschluss von dieser Person entspricht der Masterebene in Deutschland. Und das erlaubt mir dann so eine Doktorarbeit zu schreiben. So, das ist auch ein Unterschied in der Türkei zwischen Türkei und Deutschland. In der Türkei, wenn wir medizinischer Abschluss machen, dann kriegen wir automatisch den Titel MD. In Deutschland ist das nicht so, habe ich dann später erfahren. Man macht den Abschluss, dann man ist dann also nur Arzt oder Ärztin. Es gibt keinen Titel vor dem Namen. Und um diese Dr. Med vor dem Namen zu haben, muss man zuerst eine Doktorarbeit schreiben. Also das ist nicht so notwendig, dass man arbeiten kann. Der Wichtigste, was man braucht, als Ärztin arbeiten zu können, ist die deutsche Approbation. Aber ich glaube, wenn man so Dr. Med vor dem Namen hat, klingt es etwas so, weiß nicht, cooler. Naja, ich habe dann Ende 2019 angefangen, dann in diesem Labor zu arbeiten. Und dann ist dann Corona passiert und war überall, alles war geschlossen und so. Also 2020 war für mich, war ich eher so beschäftigt mit meinen Experimenten. Das war auch dieses Projekt für mich auch sehr anders, als was ich bisher gelernt habe. Ich musste dann mich viel über technische Sachen informieren. Ich musste Programmieren lernen. Ich musste Experimente organisieren und so. Also ich hatte nicht so viel Zeit, um diese Anerkennungsphase zu kümmern. Ich habe dann nur weiterhin dann Deutsch gelernt und Ende 2020 habe ich die B2-Prüfung gemacht. Und dann so habe ich dann gedacht, okay, jetzt werde ich meine Anerkennungsphase beginnen. Es läuft jetzt so, ich habe vorhin gesagt, es gibt zwei Möglichkeiten. Entweder man macht eine Prüfung, eine Kenntnisprüfung oder die Gutachten. Ich dachte auch, es ist einfacher, ich werde zum Gutachten probieren. Dafür aber braucht man viele Dokumente. Also ich muss so die ganze Curriculum von meiner Uni dann finden. Das muss ich so genehmigt bekommen von meiner Uni. Dann das muss ich übersetzen lassen. So. Und dann am Ende ist es auch nicht so 100% sicher, ob es anerkannt wird oder nicht. Und ich muss auch sagen, das kostet auch viel Geld, diese Übersetzungen und so zu machen. Und auch an meine Uni, das ist eine relativ neu in der Türkei, diese Uni. Und sie wissen nicht wirklich, worum es geht und so. Also ich hatte viele Kommunikationsprobleme. Ich konnte diese Dokumente nicht vervollständigen. Ich dachte, okay, also es bleibt mir keine andere Option. Ich muss die Prüfung machen.
Und also egal, ob wir dann die Gutachten weg auswählen oder die Kenntnisprüfung weg auswählen, wir müssen trotzdem Sprachprüfungen machen. Ich glaube, das muss auch die andere Ärzte von anderen EU-Ländern müssen das auch machen. Also man muss zuerst so zeigen, dass man Deutsch sprechen kann, also mindestens so B2 Sprachzertifikat. Und dann gibt es auch eine Fachsprachenprüfung. Das ist sagen, das entspricht dem C1-Niveau. Das ist aber eher so medizinorientiert. Gibt es so Fachbegriffe, was man in Laiensprache so erklären musste, im Deutschen so, oder lateinische Begriffe, was man erklären muss. Und man muss so Anamnese machen. Also so eine Prüfung, das ist nicht so, sie prüfen nicht so, was man inhaltlich weiß, sondern wie man alle medizinischen Sachen auf Deutsch kommuniziert. Aber man braucht natürlich einen Termin, um diese Prüfung machen zu können. Deswegen nach dieser B2-Prüfung habe ich dann angefangen, alle benötigten Dokumente zu sammeln, und dann ich habe dann die am Ende dann geschickt. So, das war Mitte 2021. Und dann habe ich eine Rückmeldung bekommen, dass was war der Begriff? Ich habe es leider vergessen. Sie wollten so eine Glaubhaftmachung. Also das ist so, sie möchten, dass ich einfach prüfen kann, dass ich also nachdem ich die Approbation bekomme, dass ich in Baden-Württemberg arbeite. Und ich dachte, okay, meine Proof ist, dass ich immer noch einen Vertrag habe als wissenschaftliche Arbeiterin, und ich bleibe einfach, also ich bin in Heidelberg, das ist für mich klar, ich werde dann hier arbeiten. Das war aber für ihn nicht klar, also sie möchten, man muss entweder so hier eine Job als Ärztin haben, das ist so ein Beweis dafür, oder man muss ja dann mit einem Deutsch verheiratet sein, dass man einfach hier eine Familie hat. Und ich habe keine davon, deswegen ich wusste auch einfach nicht, wie ich das weiter beweisen kann. Dann war ich wie einfach gegen die Wand so gestoßen würde, dass dann in der Rest von 2021, ich war einfach verzweifelt, ich wusste nicht, was ich mache, also weiter geguckt, wie ich das beweisen kann, dass ich in Baden-Württemberg bleibe, das ist auch schwierig. Also sie möchten, dass ich eine Stelle als Ärztin habe, aber ich habe noch nicht in dieser Anerkennungsphase sogar. Wie soll ein Krankenhaus mich einstellen? Dann am Ende 2021, ich habe einfach angefangen, so an Krankenhäuser E-Mail zu schreiben, so Bewerbung zu machen, etwas so meine Situation erklärt, und ich habe gesagt, ich möchte so eine Hospitation machen. Natürlich habe ich nicht so viele Rückmeldungen bekommen von einem Klinik. Sie haben mich zu einer Hospitation eingeladen. Da habe ich so einen anderen Arzt gesehen, der dann auch in so Anerkennungsphase ist. Denn ich habe mit ihm gesprochen, also was soll ich tun jetzt? Ich kann keinen Termin bekommen. Dann er hat mir empfohlen, es gibt so ein Freund von ihm hat so zu einem AWO Stuttgart so geschrieben, und dann sie haben zu ihm ein Dokument gegeben, und das haben sie als einen Beweis so Glaubhaftmachung akzeptiert haben. Für mich klang es so, also unwahrscheinlich, ich war mir unsicher, würde es wirklich funktionieren, weil das ist wieder ein Klammern, dann vielleicht fragt euch dann, wie machen dann alle diese anderen Ärzte, dann sie kommen aus der Türkei, um hier zu arbeiten. Ich glaube, dass diese Beweissache ist so nicht bei jedem Bundesland persistiert. Also in Baden-Württemberg, sie möchten das, aber es gibt auch andere Bundesländer, wo sie dann
akzeptieren auch dann, sie sagen zuerst, okay, macht ihr den Fachsprachenprüfung und dann ihr könnt so eine Berufserlaubnis haben, also ohne Approbation, aber dass sie zumindest so begrenzt arbeiten dürfen. Und so dann starten die Leute dann ihr Anerkennungsprozess. Für mich dann ist leider in Baden-Württemberg war das, ich weiß nicht, ob sie jetzt verändert haben, aber war das dann der Fall, dass ich einfach beweisen musste, dass ich in Baden-Württemberg arbeiten werde. Na gut, also ich dachte, okay, ich habe keine andere Option, ich werde probieren, in diese AWO zu schreiben. Ich habe dann zu ihnen so ein Formular ausgefüllt, dann sie haben gesagt, dass sie nicht dafür zuständig ist, wegen so geografische Grenze. Und dann sie haben mich zu einer EcoBeats weitergeleitet. Ich habe dann dort wieder ein E-Mail geschrieben. Wir haben so ein Telefonat gemacht. Ich habe dann erzählt meine Situation. Und dann sie haben so ein Dokument gegeben, ob diese Person hat sich bei uns beraten lassen und so und so. Und dann parallel dazu, ich habe auch eine andere Einladung bekommen für Hospitation. Ich habe dann auch zum Oberarzt erzählt, wie komisch meine Situation ist. Und dann ich habe gefragt, ob er dann so einen Brief schreiben konnte für mich, dass ich das auch zeigen kann. Dann er hat so geschrieben, diese Person hat bei uns hospitiert, wir könnten uns vorstellen, sie einzustellen in Voraussetzung, dass sie dann die Anerkennungsprüfung macht. Jetzt, ich weiß nicht, welcher davon funktioniert hat. Ich habe diese beiden Dokumente dann gleichzeitig wieder geschickt. Und ich muss sagen, dieser Prozess hat monatelang gedauert. Zum Beispiel, ich schreibe zu einem Krankenhaus, dass ich Hospitation machen möchte. Nach einem Monat vielleicht bekomme ich eine Rückmeldung. Ja, machen wir ein Vorstellungsgespräch. Ich bekomme einen Termin für nach einem Monat und dann eine Hospitation wieder nach einem Monat und so. Und dann den Brief bekomme ich nach ein paar Wochen. Also das zieht einfach nach. Ja? Ich habe diese 2 Dokumente dann geschickt. Und im April 2022 hat mein Prozess wurde dann wieder aktiviert. Sie haben dann als Beweis akzeptiert und sie haben dann mir einen Termin für Fachsprachenprüfung gegeben. Und dann ich habe für August 2022 einen Termin bekommen für Fachsprachenprüfung. Ich habe dann diese Prüfung dann geschafft und dann ich habe wieder einen Antrag gestellt, dass ich dann die Fachsprachenprüfung geschafft habe und dann ich die Kenntnisprüfung machen möchte. Also dieser Antrag, dass ich die Prüfung machen möchte, habe ich Anfang Dezember 2022 geschickt und dann so gegen Ende Februar 2023 haben sie den Termin gegeben und dann in Mitte März 2023 dann habe ich die Kenntnisprüfung geschafft, bestanden. Und dann nach einem Monat ungefähr haben sie dann die Approbationsurkunde geschickt und dann endlich, also habe ich geschafft und ich konnte dann gleichzeitig dann mein Projekt in diesem Labor, also offiziell war das nicht mehr, mein Vertrag ist abgelaufen, also ich habe leider immer noch nicht fertig schreiben können, ich arbeite noch daran, aber also ich arbeite nicht mehr da, deswegen musste ich dann so schnell wie möglich einen neuen Job finden. Das war dann so gegen Ende April, dann ist mein Vertrag gelaufen, ich musste dann einen Job finden. Und dann, ich habe einen Job in Kinder- und Jugendpsychiatrie gefunden. Das war wieder so, also jetzt ich erzähle so chronologisch, was passiert ist, aber inzwischen gab es immer wieder so Probleme mit
mit Visum, um das Visum zu verlängern, weil mein Aufenthaltstitel ist immer so verbunden mit meinem Arbeitsplatz. Und wenn ein Vertrag abläuft, dann ist es schwierig, das wieder verlängert zu bekommen. Und es ist auch schwierig, Termine beim Ausländerbehörde zu bekommen. Deswegen, es gab einen Zeitpunkt, dass ich einfach mein Visum kurz ist abgelaufen und ich hatte noch keinen Termin und ich hatte keinen Job, also ich brauchte ein neues Visum für den neuen Job. Deswegen hatte ich so einfach nur auf ein Papier geschrieben bekommen, bis zum weiteren Termin ist das alte Visum noch gültig ist. Aber das gilt nicht für die Auslandsreise und so. Also ich durfte in Deutschland bleiben, aber ich durfte nicht ins Ausland reisen oder ich dürfte nicht einen anderen Job machen, weil es noch nicht genehmigt würde, dass ich an der neuen Stelle arbeiten darf. Das war wieder eine so stressiger Moment, weil ich hatte eigentlich meine Approbation. Ich habe endlich eine Stelle als Zusage bekommen von einem Krankenhaus, aber ich konnte nicht anfangen, weil ich das Visum, die Genehmigung nicht bekommen konnte. Zum Glück das Krankenhaus, dann haben nicht sofort dann abgesagt, sie haben gewartet, so das hat so 1, 2 Monate gedauert, bis ich die Genehmigung bekommen kann und ich musste dann am Ende ich musste mich an einen Anwalt melden, dass er dann so kontaktiert hat mit Ausländerbehörde und dann auch der Arbeitgeber, glaube ich, hat angerufen und so. Und danach haben sie dann eine Arbeitserlaubnis gegeben. Ich war dann beruhigt in diesem Moment. Dann habe ich mit einem neuen Job angefangen. Das war dann Mitte 2023, so Ende Juni habe ich angefangen in Kinder- und Jugendpsychiatrie als Assistenzärztin und dann nach 6 Monaten und so habe ich dann die Gedanken gehabt, ob es für mich die richtige Fahrrichtung ist. Also es ist sehr spannend, aber ich konnte mir nicht so wirklich vorstellen, dass ich das so zukünftig langfristig machen kann. Deswegen habe ich so lange überlegt, was ich sonst mache, weil ich bin auch nicht so wirklich im Moment in so einer Chirurgie oder so in innere Medizin-Modus. Ich wollte auch nicht so intensiv Patientenarbeit. Deswegen war ich wieder so in Richtung, ich möchte etwas im Labor machen. Und dann so glücklicherweise, jetzt habe ich eine andere Stelle gefunden in Mikrobiologie, also in einer Virologieabteilung. Es ist ganz relativ neu und ich bin aber ganz zufrieden und mal schauen, wie es sich entwickelt. Ich hoffe, dass ich dann in dieser Fachrichtung weitermachen kann und irgendwann Fachärztin sein kann. Und ja, und das ist jetzt meine Geschichte. Und wenn man jetzt so endlich, weil ich jetzt als Ärztin arbeiten darf, jetzt habe ich relativ wenige Probleme mit Visum. Jetzt habe ich eine andere Art von Aufenthaltstitel, das heißt so blaue Karte. Das geben sie für einen längeren Zeitraum und ich glaube so, wenn man so 2 oder 3 Jahre mit Blaukarte arbeitet, hat man Recht, so einen Antrag für Niederlassungserlaubnis zu stellen. Das habe ich dieses Jahr probiert, aber sie haben es leider abgelehnt, weil ich noch nicht so genug mit Blaukarte gearbeitet habe. In Zukunft, das ist jetzt mein Ziel, das zu machen, dass ich dann also unbefristet dann in Deutschland bleiben darf. Und ich denke, dann fühle ich mich viel mehr erleichtert.
das ist jetzt meine Geschichte. Ich habe nicht so alle Details erzählt, weil es ist schon eine halbe Stunde fast geworden. Deswegen, wenn ihr euch an irgendeinen Punkt interessieren würde, wenn ihr mehr darüber wissen möchtet, dann ihr könnt einfach entweder in die Kommentare oder eine E-Mail schreiben und ich versuche dann zu beantworten. Vielen Dank, falls ihr dann bisher so angeschaut habt und bis zum nächsten Mal.